Was? Was? iPhone Luft? Kauf direkt? Aha, ah, dünn, dünner. Direkt, Bro. Was ist mit der Kamera? Es sieht aus wie Google Pixel. Okay. Nice. Nee, bin dabei, Bro, ich bin dabei. Wie viel? Ah, nein, dann. Bro, mein iPhone 13 allein, Bro. Ist dünner, ja, was kann ich jetzt schneiden mit dem, oder was? Ich hab's abgemessen, Bro. Nein, Bro, ich kann sicher nicht. Wann kommt es raus? Ab wann kann man es kaufen? Nein, nur so zum Wissen. Komm, mit der USB-C, ich bin immer noch bei dem, weißt du, der mit den Strichen da. Bei dem bin ich. Die Kamera ist nicht besser geworden. Nein, die Kamera ist sicher nicht besser geworden. So. Wenn du sagst, es sieht aus wie Google Pixel, also ist die Kamera auch so wie Android, weil eben ja, die Milchschicht da, weißt du, Android ist schon geil, weißt du, kannst ja abladen vom Internet, bist frei und so, aber die Kamera ist Foodie, Bro. Nein, es ist Foodie. Aber wenn du eine Gruppe hast von ganz vielen Leuten, oder? Und jemand will das Foto machen, das Gruppenfoto. Und jemand holt sein Google Pixel für. Und es hat Leute in der Runde, die iPhone 15, iPhone 16. Weißt du, wo ich her will mit dem? Aber genau. Jetzt kommt dann immer jemand von den iPhone-Users und sagt, ey, mach noch eins mit mir! Mach noch eins mit mir! Und dann sagt der Android-User, Wieso? Ich habe die beste Kamera. Lüg nicht! Lüg nicht! Seit 10 Jahren probieren es. Wie viel ist der Preis schon wieder? Fick iPhone! Aber ich liebe es! Wann kommt's raus? Überleg's mir! Vielleicht siehst du mich anstehen. Ich habe etwa genauso viel kann ich ins Minus, also weißt du, für das längt.